Es ist die größte Weltmeisterschaft aller Zeiten. Mit Milliarden von Fans und Milliarden an Einnahmen. Alles dreht sich um den Fußball und um einen Mann. King of Soccer. Und dieser König des Fußballs ist nicht Donald Trump, sondern Gianni Infantino. Ich bin ein ganz einfacher Fußballmensch. Ob einfacher Fußballmensch oder doch eher König, auf jeden Fall ist Gianni Infantino Präsident der FIFA und als solcher ziemlich mächtig. Denn die FIFA ist längst nicht mehr bloß ein Sportverband, der Turniere ausrichtet. Die FIFA ist eine Weltmacht. Und ihr Präsident wird standesgerecht empfangen. Denn die FIFA entscheidet, wo das größte Spektakel der Welt ausgetragen wird. Die Fußball-Weltmeisterschaft der Männer. In der Schweiz haben viele weltbekannte Organisationen einen Sitz. Zum Beispiel die UNO, also die Organisation der Vereinten Nationen, aber auch das Internationale Komitee vom Roten Kreuz, das IKK, oder das WEF mit seinem Jahrestreffen in Davos. Doch kaum eine dieser Organisationen erreicht ähnlich viele Menschen wie die FIFA. Denn Fußball ist für viele Menschen die schönste Nebensache der Welt und die Weltmeisterschaft das größte Fest überhaupt. Darauf gründet die FIFA ihren Einfluss, ihre Macht, die weit über den Fußball hinausgeht. Ihr Präsident wird ganz selbstverständlich von Staatschefs empfangen, als wäre er selbst ein Politiker der obersten Liga. Aber wie ist die FIFA zur geopolitischen Playerin geworden? Und wer profitiert von ihrer Macht? So you're pretty famous, right? Pretty important and pretty famous. Infantino runs FIFA largely solo. And I think for him, he's just very excited at having this proximity to Trump like he did with Putin or Mohammed bin Salman before. But Trump is even more exciting because, he's the most famous person in the world, leading the superpower. And he spent more time with Infantino than with any national leader in 2025. Die FIFA ist eine Großmacht. Eigentlich ist es ja ein Sportdachverband, aber die FIFA mischt sich inzwischen in die Weltpolitik ein, wo immer es möglich ist. Auch schon Kofi Annan, der damalige UNO-Generalsekretär, hat 2006 gesagt, er beneidet die FIFA, denn wenn die UN irgendwo hingeht, um in irgendwelche Krisengebiete oder dort, wo Epidemien ausgebrochen sind, dann findet er kaum Gehör. Aber wenn man einen Fußball in der Hand hat, dann findet man Gehör. Zuerst in dieser Folge wollen wir die FIFA besser verstehen. Ihren Aufstieg vom Privatverein und Sportverband zu einem Netzwerk mit Einfluss rund um den Erdball, wirtschaftlich und politisch. Dann im zweiten Kapitel nehmen wir den Mann an der Spitze unter die Lupe, Gianni Infantino. Eigentlich will er die FIFA reformieren. Heute sagen viele, er reiße noch mehr Macht an sich als seine Vorgänger. Und schließlich blicken wir auf die Weltmeisterschaft, das bekannteste Produkt der FIFA, ihr Kassenschlager, der Grund, warum Könige und Präsidentinnen und Diktatoren die Nähe von Infantino suchen und warum Fußball zum geopolitischen Instrument geworden ist. Wer die Macht der FIFA verstehen will, muss eine Zahl im Kopf haben: 211. Das ist die Zahl ihrer Mitgliedsverbände. Und es ist eine erstaunliche Zahl, wenn man bedenkt, dass die UNO, dass die Vereinten Nationen nur 193 Mitglieder haben. Kosovo, Palästina und Taiwan sind nämlich nicht in der UNO, aber mit ihren Verbänden Mitglied in der FIFA. Und dort haben sie wie alle Mitglieder genau eine Stimme, egal ob groß oder klein. Eine Stimme für Palästina und für Israel, für Brasilien und die USA. One Man, One Vote hieß es früher, jetzt hier jedes Vereinsmitglied eine Stimme. Das Problem ist, dass sehr viele dieser auch kleinen Inselstaaten zum Beispiel, dadurch, dass sie enorm viel Geld kriegen von der FIFA, ganz einfach vom Präsidenten abhängig sind. You have all these tiny national federations which have no other money coming in. Nothing except what they get from the World Cup division and some other money from FIFA. And so FIFA has enormous influence, control over these presidents of very small federations. Because when the World Cup money comes in for a big federation like Germany or the US, it's not really significant. It's not an important amount of money. But for maybe 120 federations, it's the only money they have. Und das alles im beliebtesten Sport der Welt.
Denn Fußball ist ein Sport für alle. Ein Ball, 2 Tore, ein Spielfeld. Fußball spielt man überall, auf allen Kontinenten, auf der Straße und am Strand, in Hinter- und auf Schulhöfen. Und die Weltmeisterschaft ist alle 4 Jahre ein Riesenfest, das Menschen aus der ganzen Welt zusammenbringt. Aber auch ein globales Geschäft. 5 Milliarden Menschen, mehr als die Hälfte der Weltbevölkerung, verfolgen die WM 2022 in Katar. Dieses Jahr sollen es 6 Milliarden sein. Für Staaten ist die WM unbezahlbare Aufmerksamkeit. Für Sponsoren ein Riesenmarkt. Für Fernsehsender ein Publikumsmagnet. Und für die FIFA ein Machtmittel. Ich gebe Ihnen mal ein Beispiel. Da hatte die FIFA beschlossen, dass man über einer bestimmten Höhe, ich weiß nicht, ob es 2.000 oder 3.000 Metern waren, keine internationalen Fußballspiele mehr veranstalten dürfe. Und das hat den Präsidenten von Bolivien, Evo Morales war das, so gestresst, dass er seinen Freund Chavez in Venezuela gefragt hat, ob er mal eben seinen Privatflieger haben kann. Und dann ist er mit seinem Privatflugzeug hier nach Zürich geflogen, ohne dass irgendjemand informiert war. Und am Flughafen hat dann irgendein Sicherheitsbeamter den Präsidenten von Bolivien erkannt und Bern informiert. Aber in der Zeit hatte er es schon geschafft, nach Zürich zu kommen, hatte Herrn Blatter kurz vorher angerufen und wollte mit ihm einfach mal darüber reden, über diese Entscheidung, denn das war ganz und gar nicht in seinem Sinne. Dann hat er ein bisschen Fußball gespielt, ist am nächsten Tag wieder zurückgeflogen. Das zeigt ja eigentlich, welche Bedeutung der Sport auch in den jeweiligen Ländern hat. Und dass man mit einem Sport, der so populär ist und der solche Emotionen freisetzt, sehr viel erreichen kann. Die FIFA hat nicht nur sehr viele Fans, sie hat vor allem auch sehr viel Geld. Berechnet werden die Einnahmen jeweils für einen sogenannten WM-Zyklus. Gerade sind wir im Zyklus 2023 bis 2026, inklusive der jetzigen WM in Nordamerika. Die Einnahmen in dieser Zeit sollen 13 Milliarden Dollar betragen. So viel wie noch nie. Im vorherigen Zyklus sind es 7,5 Milliarden und davor mit der WM in Russland immerhin noch 6,4 Milliarden. Jetzt wird er wahrgenommen, oder die FIFA wird wahrgenommen als eine geldgierige Organisation. Dabei ist die FIFA ja eigentlich eine Non-Profit-Organisation, gemeinnützig, ein Verein eingetragen in der Schweiz. Ehrlich gesagt ist die FIFA natürlich nicht nur ein Verein, sondern das ist ein multinationales Unternehmen. Sie zahlt nicht gar keine Steuern, sie zahlt reduzierte Steuern wie ein Verein. Und die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter zahlen Steuern. Aber es ist rechtens, die Schweiz offeriert diese Vereinsform und im Grunde hat auch das Parlament es sich geweigert, Mindestanforderungen zu erlassen für Sportdachverbände. Wir hatten das im Anschluss an unsere Reform versucht, aber sind im Parlament auf taube Ohren gestoßen, wohl auch, weil sehr viele Lobbyisten im Parlament sitzen. Geld macht die FIFA vor allem mit ihrem bekanntesten Produkt, der Männer-Weltmeisterschaft. Allein mit der WM 2026 will sie 9 Milliarden einnehmen. 3,9 Milliarden mit Fernsehrechten, 3 Milliarden mit Tickets und Gastgewerbe. Und 1,8 Milliarden mit Sponsoring. Und einige Beobachter gehen davon aus, dass es am Ende nicht 9, sondern sogar 11 Milliarden sein werden. Wobei die Kosten für Sicherheit, Transport und Infrastruktur die Gastgeber tragen. Also in der Regel die Steuerzahlerinnen und Steuerzahler der Austragungsländer. Die diesjährige WM ist verhältnismäßig günstig, weil für einmal keine neuen Stadien gebaut werden müssen. Dass die WM 2026 so viel mehr Geld einbringt, liegt an der Zahl der Spiele. Es sind mittlerweile 104 mit 48 Teams. Mehr Spiele heißt mehr Tickets, mehr Fernsehminuten, mehr Werbeflächen. The hope when they expanded it to 48 teams, the hope inside FIFA, I think, was that China, India and Indonesia would qualify, and then you'd have some of the world's biggest markets in the World Cup, and that would hugely raise sponsorship and TV rights. And instead, it didn't work out. Those countries didn't qualify. They got Curacao, Uzbekistan and Jordan. But the hope is onward and upward and bigger and more lucrative. Dazu kommt der Wiederverkaufsmarkt. Die FIFA kassiert Gebühren, wenn Tickets weiterverkauft werden. Every dollar that comes in
goes back into the development of football. Not all stadiums are full. I've seen quite a lot of empty seats. For example, at the Korea-Czech game, it was quite embarrassing at Holland-Japan. So, yeah, I mean, quite a lot of people are buying because, you know, the US is a big country. People expect to pay very high ticket prices for seats in the US, which they don't expect anywhere else. So within US sporting culture, you could just about say, well, it fits US sporting culture, but it doesn't fit the World Cup culture. Was aber passiert genau mit dem ganzen Geld? Die Seite versickert kein Franken mehr oder kein Dollar mehr. Bei der FIFA heute geht das Geld da, was muss gehen, in Fußballentwicklung und nicht in irgendwelche andere komische Projekte. All das Geld, sagt die FIFA, fließt zurück in den Fußball. Ein Teil fließt in die WM. Preisgelder, Logistik, Personal. Für die WM 2026 sind das rund 3,8 Milliarden Dollar. Ein anderer Teil fließt in die sogenannten Entwicklungsprogramme. 3,9 Milliarden Dollar für die 211 Mitgliedsverbände der FIFA. Dank der WM gibt es zum Beispiel auf der ganzen Welt Trainingsplätze und Nachwuchsprogramme. Geld ist auch ein großes Thema am FIFA-Kongress in Vancouver, Kanada, vor ein paar Wochen. Es herrscht Unmut. Verbände, die an der WM teilnehmen, fürchten Verluste. Das Geld, das sie bekämen, reiche nicht aus, um die Turnierkosten für ihre Teams zu decken. Schließlich kommt die FIFA den Verbänden entgegen. Sie erhöhten den Betrag pro Verband, der sich für die WM qualifiziert hat, von 10,5 auf 12,5 Millionen Dollar. And it divides this money without regard to the population size. So India and the Marshall Islands might get the same sum. And so you have these 200 national federations. Often the president of the federation runs the thing solo. It's almost always a man, often a guy who's been there for 30 years or longer. Nobody's going to ask him what he does with the money. So the way that FIFA divides this money to these 200 presidents is very opaque. It's hard to see what happens. And in return, these presidents keep re-electing Gianni Infantino, the FIFA president. Ich habe neulich mal mit jemandem in der FIFA gesprochen, der mir gesagt hat, das größte Problem seit Jahren ist, wie werden wir das Geld noch los? Denn das Geld gehört ja den Verbänden, die sind die Vereinsmitglieder und es muss eigentlich verteilt werden und es wird auch verteilt. Aber wenn Sie sich anschauen, die meisten Verbände haben schon alles. Die haben schon einen Kunstrasenplatz, die haben schon ein Ausbildungszentrum, die haben eine Administration, die haben Top-Computer und. Dann haben sie vielleicht noch ein medizinisches Zentrum. Also irgendwann sind bei vielen kleinen Verbänden die Möglichkeiten ausgeschöpft. Und dann ist die Frage, was können die noch mit dem vielen Geld anfangen? Das Geld, das nicht in die WM und nicht in die Verbände fließt, es bleibt bei der FIFA als Reserve. Die FIFA übt auf der ganzen Welt sehr viel Macht aus. Und doch ist sie keine Organisation nach internationalem Recht und schon gar kein Staat. Sie ist ein privater Verein nach Schweizer Recht mit Sitz auf dem Zürichberg in der Stadt Zürich. Das Gebaren der FIFA macht schon lange Schlagzeilen. Und schon unter Infantinos Vorgänger Sepp Blatter gibt es Forderungen. Mehr Transparenz, mehr Kontrolle, mehr Ethik. Ich habe während 3 Jahren versucht, die FIFA zu reformieren, muss allerdings sagen, wir sind mehr oder weniger gescheitert, weil die FIFA sich nicht wirklich reformieren lässt. Unter Blatter wurden immer mehr Reformen eingeführt. Es gab eine völlig unabhängige Ethikkommission, die hatte so viel Macht, dass sie sogar den eigenen FIFA-Präsidenten und den UEFA-Präsidenten aus dem Fußball ausgeschlossen haben. Also mehr Macht kann eine Kommission schon nicht haben. Und es waren wirklich immer mehr Kontrollmechanismen installiert worden, um die Verwendung der Gelder zu kontrollieren. Und ich bin jetzt ja nicht in der Finanzabteilung, aber ich weiß es von intern, dass das derzeit überhaupt nicht mehr der Fall ist. Vielleicht auf dem Papier, aber sehr viel wird einfach über Freundschaftsdeals und so abgewickelt und die Kontrolle ist definitiv nicht mehr so groß wie unter Blatter. Fassen wir zusammen. Die FIFA ist mächtig und das gilt vor allem für den Mann an der Spitze, Gianni Infantino. Er verteilt Geld und wird 2-mal wiedergewählt, ohne Gegenkandidat. Wobei sich die Frage stellt, was macht Infantino eigentlich mit dieser ganzen Macht? Wofür nutzt er sie? Again, if you want to criticize me, that's fine. Kritik gibt es nicht so knapp.
Kein anderer Sportfunktionär wird so oft getadelt und gerügt wie Gianni Infantino. Wegen zu hoher Ticketpreise, wegen der Nähe zu Donald Trump, wegen Weltmeisterschaften in Diktaturen, wegen Intransparenz und fehlender Kontrolle. Als Infantino 2016 Präsident wird, ist die FIFA am Boden. Korruptionsermittlungen, Verhaftungen im Luxushotel Borolac in Zürich. Das Ende der Ära Blatter. Infantino kommt als Lichtgestalt, als Reformer, als der Mann, der Transparenz verspricht. Endlich. Nur auch wenn sie aus dem gleichen Kanton kommen, sind sie doch ganz unterschiedlich. Der eine ist mehr personenbezogen und liebt es, im Bad der Menge zu sein, kannte jeden Mitarbeiter mit Namen, hat sich für ihr Wohlergehen interessiert zumindest. Und Herr Infantino ist eher ein bisschen zurückgezogen. Ich würde ihn sogar als menschenscheu bezeichnen und unnahbar. Es gibt viele Mitarbeiter, die ihr Büro in der Nähe von dem des Präsidenten haben in der FIFA. Und die haben gesagt, in den ersten 6, 8 Monaten hat er kein einziges Wort mit ihnen gesprochen. Das Herrn Infantino muss man leider sagen, er ist zwar auch mit dem Vorsatz angetreten, die FIFA zu reformieren, transparenter und zu machen und das Image zu verbessern. Aber er macht genau das Gegenteil. Er hat die Kontrollinstanzen mit Vasallen besetzt, die ihm aus welchem Grund auch immer nach dem Mund reden und ihn sicherlich nicht kritisieren. Und er führt die FIFA noch monarchischer, sagen wir es mal so, als das Herr Blatter schon gemacht hat. Also es hat sicherlich keine Korruption mehr bei der FIFA, weil man heute eine volle Transparenz hat mit den Geldflüssen. Infantino verspricht eine neue FIFA. Mit Schlagworten, die heutzutage gern jede Organisation, jeder Konzern verwendet. Transparenz, Good Governance. Eine FIFA, in der das Geld nicht mehr versickert und die Weltmeisterschaften offen und transparent vergeben werden. Kaum ist er gewählt worden, hat er gesagt, so, jetzt stehe ich für Reform, ich stehe für Transparenz. Ich glaube, dass er vielleicht am Anfang wirklich dieser Meinung war, aber sehr schnell hat er gemerkt, in diesem Laden kommt man als Präsident nur auf einen grünen Zweig, wenn man gleich die letzte Führungsequipe vollständig austauscht und seine Freunde überall an Schlüsselpositionen setzt. Das heißt, er ist ganz schnell vom Reformer zum Autokraten geworden. Von Grund auf reformiert wird die FIFA nicht. Sie wird eher noch mehr auf den Präsidenten zugeschnitten. Es gibt verbandsinterne Kontrollinstanzen. Ich denke zum Beispiel an das Ethikkomitee. Was man gemacht hat, ist, man hat die Ethiker, vor denen man Angst hatte. Immerhin hat ja die Ethikkommission Blatter und Platini rausgestellt. Das ist eine Leistung, die beiden Präsidenten vor die Türe zu setzen. Vor denen hatte man Angst und man hat sie ersetzt durch Leute, die, sagen wir mal, kaum unabhängig sind und deren Professionalität durchaus mit einem Fragezeichen zu versehen ist. Donald Trump hat recht. Infantino ist eine Art König. Denn in der FIFA dreht sich alles um ihn, dreht sich mehr denn je alles um den Chef. Today, I have very strong feelings. I can tell you that. Today I feel Qatari. Today I feel Arab. Today I feel African. Today I feel gay. Today I feel disabled. Today I feel a migrant worker. Es ist einer der bekanntesten Auftritte von Gianni Infantino und auch einer der skurrilsten. Am Tag vor der WM in Katar hält er eine Medienkonferenz.
Er will die Kritik am Gastgeberland kontern, an den Vorwürfen wegen Diskriminierung und schlechter Arbeitsbedingungen. Für die einen ist es ein missglückter Versuch, Mitgefühl und Solidarität auszudrücken. Für andere verrät der Auftritt viel über Infantinos Selbstverständnis. Er sieht sich nicht bloß als Sportmanager, sondern als moralische Instanz, als Staatsmann, als Weltbürger. Aufgewachsen ist Infantino in Brieg im Kanton Wallis. Er macht Karriere im Fußball, über den Europäischen Verband UEFA bis an die Spitze des Weltverbands FIFA. Er wohnt in der katarischen Hauptstadt Doha, heute vor allem in Miami, in der Nähe des Privatclubs von Donald Trump, Mar-a-Lago. Er hat einen Schweizer Pass, einen italienischen, neuerdings auch einen libanesischen. Und Infantino sucht die Nähe zur Macht. Verbringt Zeit mit Trump, mit Putin, mit dem Kronprinzen von Saudi-Arabien und dem Emir von Katar. Auffällig ist vor allem das sehr enge Verhältnis zu Donald Trump. Trump bekommt von Infantino ausschließlich die Plattform der WM. Viele Leute sagen ja auch, Infantino selbst hat gesagt, die USA würden 34 Milliarden zusätzliche Einnahmen machen. Das ist völliger Blödsinn. Es ist bewiesen, es ist nicht nachgewiesen, dass eine sportliche Großveranstaltung irgendeinen wirtschaftlichen Nutzen für ein Land hat. Es heißt nicht, dass das nicht auch sein kann, aber grundsätzlich ist da keine Kausalität festzustellen. Und von daher bekommt er allen voran erstmal diese Plattform. Seit Infantino 2016 zum ersten Mal zum Präsidenten gewählt wird, wagt es niemand, ihm den Posten streitig zu machen. Oder wir haben Amtslimite eingeführt. Oder man kann maximal 12 Jahre oder beziehungsweise 3 Amtslimite bleiben, weil das ist wichtig. Früher hat es Leute in der Exekutive, sind wir 30 Jahre da gewesen. Das geht einfach nicht. Wir sind da und das müssen uns bewusst sein, wir als Präsident und allen anderen, wir für eine gewisse Zeit da sind, die einen Anfang hat und ein Ende. Und wir müssen der FIFA und dem Fußball Sorge haben, von Anfang bis Schluss. Wie lange das geht, sehen wir. Ich hoffe, dass ich noch ein Moment bleiben kann. Aber er hat noch Lust, der Gianni Infantino. Ja, der Gianni Infantino hat immer Lust. Ja, auf jeden Fall. Fußball. Was gibt es Besseres als Fußball? Infantino wird auf Teufel komm raus versuchen, die Amtszeitbeschränkung aufzuheben. Das ist das, was alle möglichen Politiker und vor allem Autokraten tun. Ich denke jetzt an Putin, der ja seine Amtsperiode einfach hat verlängern lassen. Kennen Sie eine andere Person in der FIFA? Das ist immer meine Frage. Wer ist der FIFA-Sprecher? Wer ist der Kommunikationschef? Kennt ja keinen Menschen mehr. Man kennt vielleicht noch den Generalsekretär, aber auch nur mit Mühe. Und von daher ist die FIFA eigentlich eine One-Man-Show geworden. Irgendwann wird auch Infantino die FIFA verlassen. Auf dem neuesten Pokal der Club-Weltmeisterschaft hat er sich schon mal verewigen lassen. Und Infantino wird eingehen in die Geschichte als der Präsident, der die Chaosjahre der FIFA mit Verhaftungen und anderen Turbulenzen beendet hat. Stattdessen wächst die Weltmeisterschaft, immer mehr Länder erhalten Zugang zur großen Fußballbühne und damit wachsen auch die Einnahmen, wächst die FIFA. Gerade die kleinen Verbände profitieren davon. Und im Zentrum der FIFA-Logik steht immer die WM. Die Fußball-Weltmeisterschaft ist einfach erklärt. Sie ist ein Produkt der FIFA, das die FIFA sehr teuer verkauft, während ein Großteil der Kosten andere tragen. Die FIFA verkauft Fernsehrechte, Sponsoring, Tickets, aber auch Essen und Getränke. Der Gastgeber organisiert und zahlt für die Stadien, die Sicherheit, den Verkehr, für die Fanzonen, die Infrastruktur. Why do countries want to host? I mean, they use this bogus economic argument often, but I think the stronger argument is it makes you happy. You must think of the World Cup as like throwing a party. You don't throw a party in your house to get rich. You throw it because everyone will come round, you have a good time, you celebrate with your friends, it will cost you some money, there's cleaning up to do, but it makes you happy. Die WM bietet Staaten etwas, das weit über Fußball und Party hinausgeht. Ein gutes Image, Prestige und mitunter sogar politische Legitimität. And so those 11 men on the field, they are a kind of embodiment of your nation, and that gets people very excited because we know that people's national feelings are very strong.
And they're brilliantly expressed in football. And football is a kind of prestige battle between countries, like war used to be, or like geopolitics, but it's peaceful. In vielen Ländern treten während der WM Korruption und Repression in den Hintergrund. Stattdessen wird die Nationalhymne gespielt. Es gibt Fahnen, Fans und Tore. Uniting the world, being happy, spending some good time together. Everyone has his or her own problems. The world has its own problems as well. But sometimes we need an excuse, right? We need an excuse to bring people together, and the excuse is definitely the FIFA World Cup. Für manche Regierungen ist eine WM die Gelegenheit, um das eigene Ansehen zu verbessern, um ein positives Bild abzugeben und all die Staatschefs zu empfangen, die extra anreisen. Oder anders gesagt, mit ihren Entscheiden für oder gegen ein bestimmtes Austragungsland macht die FIFA Politik, Weltpolitik. Will be Saudi Arabia. Und das ist auch gar nicht neu. Der italienische Diktator Benito Mussolini nutzt die WM 1934 zur Machtdemonstration. Argentiniens Militärdiktatur inszeniert 1978 ein Fußballfest, während Regimegegner verschwinden. Russland präsentiert sich 2018 als offenes, modernes Gastgeberland. Katar will 2022 zeigen, wir sind klein, aber global bedeutend. Und 2034 erhält Saudi-Arabien die große Bühne. Und 2026 mit der WM in Kanada, Mexiko und den USA. Die USA sind ja eigentlich nicht wirklich ein Fußballland. The U.S. spent a lot of money getting the World Cup here and increasing the infrastructure. Does the economic benefit outweigh the cost? No, the World Cup is great. It's the most successful they've ever had. Ticket-wise, they've never had anything that sold so quickly. It's amazing because it's the United States. What You are don't the think of. economic benefits? I call it soccer. You know, it's just easier to do because we have football and they have two footballs, right? They call it football. But most people never thought they'd see anything like that. The World Cup, it's turned out to be the most successful World Cup from the standpoint of what's happening than they've ever had. Yeah. Trotzdem stellt sich die Frage, was die WM der größten Wirtschaftsmacht der Welt überhaupt bringen soll. What Trump gets from the World Cup is Trump is a television man, and he understands that the World Cup is the world's biggest TV show. He said a World Cup is like many Super Bowls in one, and that's true because, say, even a small match like Holland-Japan will have a higher worldwide viewing audience than the Super Bowl. And so Trump wants to be the guest star of the biggest show in the world. Die WM 2026 zeigt aber auch die Grenzen der FIFA-Macht, weil die FIFA eben dann doch abhängig ist von der Politik der Länder, in denen die WM ausgetragen wird. Zum Beispiel der Einreisepolitik. Gleich 4 Teilnehmerländer stehen nämlich auf der Liste der Staaten, die Donald Trump mit einem Einreiseverbot belegt hat. Ein Schiedsrichter der FIFA aus Somalia wird an der Grenze zurückgewiesen. Ebenso Journalisten und Fans. FIFA hat Macht, weil die WM und der Fußball so begehrt sind. Aber Entscheidungen in dem Land können sie sowieso nicht treffen. Und das sieht man jetzt in den USA, das sieht man in jedem Land. Also die Entscheidung, wie die Passkontrollen gemacht werden, wie hoch die Ticketpreise für die U-Bahn sind, um zum Stadion zu fahren. Diverse andere Sachen, da hat die FIFA keinen Einfluss, Gott sei Dank. We are not the kings of the world who can rule over governments and police forces and I don't know what. We are a sports organization. We try to do our best with the means that we have. Sein Bestes gibt Infantino aber auch, wenn es darum geht, in der Kriegs- und Krisendiplomatie eine Rolle zu spielen oder zumindest den Anschein zu erwecken. Ob 2025 am Gaza-Friedensgipfel in Ägypten oder 2026 bei der Zeremonie zum Board of Peace, dem Friedensrat von Donald Trump. Infantino ist immer dabei. Im Weißen Haus geht er ein und aus. Die FIFA vergibt sogar ihren eigenen Friedenspreis. Und der Gewinner ist, trara, Donald J. Trump. Whatever we can do to help peace in the world, we would be doing it. And
for this reason, for some time we were thinking about, we should do something to reward people who do something. It's not done for FIFA, it's done for Infantino, I think. I mean, Infantino doesn't consult anyone at FIFA, and if you speak to other people at FIFA, they don't know what he's doing, and he's mostly not in Zurich, in headquarters. He's spent most of the last couple of years in Miami. Before the Qatar World Cup, he was mostly living in Qatar, so he's detached from the organization. Gianni Infantino hat aus einem Sportverband einen geopolitischen Akteur gemacht. Die Frage ist längst nicht mehr, ob die FIFA Weltpolitik betreibt. Die Frage ist, in wessen Interesse und wer sie kontrolliert. Der Präsident der FIFA, der profitiert von Macht, er profitiert vor allem auch finanziell. Man hat früher Witze gemacht, schon zur Zeit von Sepp Blatter. Über ihm steht nur noch Gott. So I support the enormous criticism of FIFA, but I also support people's right to watch and enjoy the World Cup. And during this World Cup, enjoy the wonderful football, enjoy Mbappe and Haaland and Cape Verde, and not have to spoil your pleasure by thinking about Infantino. I don't think it's Infantino's World Cup, it's everybody's World Cup. FIFA happens to have acquired through history the right to organize and to monetize it. But the World Cup belongs to us all, and I think it's right that fans enjoy it. In New Jersey spielen die beiden Finalisten um den WM-Pokal. Und am Ende gibt es eigentlich 3 Sieger. Irgendeine der Mannschaften, plus Donald Trump, plus Gianni Infantino. Denn bei der WM geht es eben doch nicht nur um den Fußball. Mehr zu Themen aus aller Welt gibt es hier. Und weitere Geschichten auf unserer Streaming-Plattform Play SRF.